Der MC hat die Freecamp für 15 Sekunden, dann müsst ihr einen Ruf machen. Oh mein Gott, der war knapp. Ich weiß gar nicht wie hart. Oh ja, DJ. Loch. Ja, mein erster Gegner ist Nirvana. Ich hab den rüber geschossen. Stark. Der geht jetzt auf. Boah. Digga, was machst du denn da? Der macht einfach 5. Boah. Voll. Der muss sich doch erstmal dran gewöhnen, wie der Ball... Jaja, aber der... Digga, ich fiel's auch schon erstmal. Das ist eigentlich für... Ich hab auch 2. Ich hab auch 2. Wenn alle gescored haben, dann ist das doch gemütlich. Oh, ich bin durch. Boah. Oh, es war fast ein Loch in 1. Kann mich wer schieben von hinten? Ja, ich kann. Oh nein. Ach, du Wichser. Du Wichser. Ey. Hola, Senor. Oh Gott, wer kam da denn, Junge? Der ist, Junge. Aber die aus dem Weg. Alter, Timo, das war strong. Digga, Timo, wir sind's. Ja, danke dir. Timo. Dein Arsch. Kann ich irgendwie auch von oben alles angucken? Oh Gott. Ja, mit Tee. Hey, Alex hat sich so hart verschossen, der war in mir. Ach Bro, die wird häufig. Jungs, ich bräuchte einen kleinen Stoß. Oh. Oh nein. Ey. Ne, ach, Jason, du Arsch. Ich dachte, du musst dich drin wegen mir. Nein. Ich hätt's in 2 schaffen können. Äh, in 3, meine ich. Ich bin da hoch. Ich bin rübergesprungen. Ne, das wird so krachen. Ich werde seh, das, das da jetzt, das war's mit dem Score. Das war mir krach schon gewaltig. Noch digga. Ich für am Arsch der Welt. Ne, Benne, weiter links. Ja, rechts, sorry. Warte mal, wovon wir denn, wuss ich? Ich muss nach da, ne? Hey, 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 hey. Wo geht's hin? Da hinten hin. Ja, das wird nichts. Oh, hell no. Wir haben sich gegenseitig geschlagen. Hallo, Jason. Bomba-Gladz. Mit Gefühl. Mit Gefühl, Achtung. Das Game. Ben, nimmst du eigentlich auf? Ja. Achso. Ups. Digga, warte mal. Geist, henni, guck, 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 guck. Ey, da wollte ich auch, da wollte ich auch. Oh, fuck. Scheiße, und jetzt? Oh, ich hab den Engel. Oh. Let me guck. Oh, der Gehahn. Oh. Oh. Der Wagen. Ich bin wieder vom Feld geflogen. Ach, nein, das hab ich getan. Das war richtig. Trashen. Bitte bleib da oben liegen, du Nut. Zensieren. Und wenn ich denn jetzt hin... Der Wagen hat mich überfahren. Oh, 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 oh. Okay. Der Winkler. Digga, das war der wirkliche Winkler. Oh, Timo, Digga. Timo, bleib doch. Oh, Timo, steh. Oh, das ist fett. Oh, oh. Ey, Timo, wo fährst denn du hin? Er reicht die maximale Schlaganzeile. Danke, der Rope. Achievements? Das werde ich nie reißen. Ey, da ist er. Ah, der blockt einen. Der blockt. Ne, der blockt. Der Cockblock. Nein, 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 nein. Ey, ich hab's durch vor meinem Gesicht. Ist ja gut in dem Game, ne? Ach, Jungs. Du kleiner B***. Wohin werde ich jetzt resettet? Verliehe ich dadurch jetzt ein Ding? Ey, jetzt kann ich es nochmal machen. Geil. Oh, Avanti. Scheiße. Digga, jetzt hab ich's egal. Ja, ich hätt sowieso nur ein 3 geschafft. Das war okay. Digga, Alex, es sind 2, okay. Ich hatte einen guten Angel. Ach, nein, Digga. Ach, Falt, die Fresse. Ihr müsst halt das Ding da rein. Ich sag bloß. Alex. Ach, Digga, ich bin rübergeflogen. Hi, Benna. Oh mein Gott. Okay, wait, jetzt watch this, watch this, watch this. Okay, ob man da vorbeigeflogen ist, hat gekocht. Oh, ich hab gekocht. Glaube ich. Big Bomb war klar. Alter, imagine, if I had an dir abgeprawlt and then go in there. Oh Gott, Lex. Ja, watch me. Ach, du Scheiße. So geht's doch noch. Was? Ich hüpfe über den Sarg. Doch nicht, Digga. Oh, jetzt kracht's aber gewaltig. Oh. Oh nein, oh nein. Ja, volle Pulle ist es. Warte, man muss doch da hinten? Wie, als wenn du da gelandet bist, Digga? Ich hab den K.G. Winkler gemacht. Matterwatch, watch, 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 watch. Ah, ah. Scheiße, ich will meinen K.G. Oh, watch doch nicht. Komm, bitte, bitte, bitte. Bitte, bitte. Boom, bomb, bomb, bomb. Ey, danke, Timo. Komm schon, komm schon. Du klein. Ah, danke. Nein. Du F***er, Junge. Das war so Karma. Oh mein Gott. Wichtig. Ach, krass. Timo, der Winkler. Ey. Jason, Junge. Hab dir voll geholfen. Ich wusste es, ich wusste es, du kleiner, dreckiger Arsch. Habst du verliebt? Warum? Die hab ich gar nichts getan. Und jetzt? Was jetzt? Was willst du denn jetzt jeden dazu bringen, auf mich zu gehen? Halt dein Maul. Hast du halt dein Maul? Benne ist dran und gleich bist du dran. Ganz einfach aus dem. Hier, lass mal was. Hey, was ist Jason da? Was macht Jason da? Aua. Ja, Karma, du Schwanz, Geburt. Jetzt ist Timo vor mir, guck mal, weil ich sie im Stück gebraute, weil der mich die ganze wegschlägt, Alter. Ist das wohl los. Ja, die Confuciusk, der Confuciusk muss gewinnen, Digga. Die Mutter muss gewinnen. Schlupf. Oh, macht genau das, was ich tue. Hält dich Fresse. Real talk, real talk, ich kenn nicht. Ja, wo, wo, ich bin bei ein Loch, ich bin irgendwo anders gelandet. Du hast das Switching-Panel. Bro, ich hab das schon fünf, ich hab's grad mehrmals probiert und nicht hinbekommen. Ja, ja, Skopje hat's auch. Digga, ich bin, Skopje, das ist jetzt also. Ich bin durchs Regal ins Loch geflohen. Ganz ehrlich. Durchs Regal bist du? Ich bin durchs Regal. Ich bin durchs Regal geflohen. Skopje auch, aber der ist auf eine andere Map jetzt. Das ging auch damals. Damals konntest du noch auf eine andere Map gehen und da ein Loch. Ähm, Denny ist raus, wenn wir noch nicht. Kill me out, irgendwie gefällt mir, dass nichts von der Mitte durchgehen muss. Ich bin durchs Regal, ja. Hä, wo zum Fick? Ah, okay. Ich, also... Ach, Digga. Was ist, was sind die Orts? Like Legits. Oh mein Gott, man fällt, oh mein Gott. Okay, GG, ich hab keinen Bock mehr. Weißt du, das sagst du, ich hab... Digga, ich wurde einfach in der Eichel gepickt, äh, gepickt, gepickt. Nein! Digga, die Wurde, Digga, gute Wacht. Ey, wenn du damit das Team und ganz halt wegkommst... Oh mein Gott, bin ich scheiße. Oh mein Gott, bin ich scheiße. Nein, nein, ist er nicht, Digga. Ich war sechs hinten dran. Ich war jetzt auch nicht gut bei der Map. Ja, schon besser. Zwei sind's, ne? Er war nicht gut. Ja, zwei. Hat einer seiner besten Runden gespielt. Halt die Fresse, meine Beste Runde war zwei. Ach, Digga, das ist schon wieder so Bonus. Damit macht es wahrscheinlich wieder so... Watch me, watch me, watch me, watch me. Mit die Fresse, Jüge. Oh, sch**. Ach, Digga. Du, n***, so ein Banner. Bevor ihr's damit irgendeine Scheiße macht. Nö, ich war schon am Ziel. Digga, Timo, du hast dir so geholfen, du Süßer. Ach, Digga, man, hätt man... Mad, man. Nö, ist doch noch so, Alter. Nö, ich bin drin. Echt? Da war Timo so zu kurz. Bodenlos. Ich hab dir nichts getan. Nein, ich bin dran. Stimmt, Jason. Timo. Hä? Wo bin ich jetzt? Zwei Leute getrollen. Dreimal schickt der Dicken rein. In den Topf rein? Ach, man muss in den Topf rein. Man kann in den Topf rein. Mach's wie ich. Über den Topf, rück. Ich bin dagegen. Hallo? Echt? Schade. Ey, wieso bin ich jetzt nicht so? Timo, bless you, du M***er. Du bist ein Winkler. Er ist wieder bei dir. Ich hab praktisch einen getrollen. Leider. Oh mein Gott, links geht's raus zu einem geheimen Portal. Ach, wo bin ich denn? Geht das hier? Oh. Okay, das geht nicht. Och, lol. What the f***? Digga, was? Pass auf. Ich bin schon... Ich hab so ne Gute. Ich seh Timo wie an den Intersteig rollen, Digga. Nein. Das ist fast funktioniert. Och, Jungs. Hä? Wer hat mich jetzt gepostet? Du kleiner Verho-ter-B***. Du kleine... Verho-ter-B***. Du kleine... Verho-ter-B***. Du kleine... Ich hab's schon überlegen, Digga, wenn ich wegkicke. Da hinten ist zum Glück ne Wand, da kannst du mich nicht raushauen. Da ist keine Wand, da ist keine Wand, da ist keine Wand, da ist keine Wand, da bist du... Junge, das werd ich mir so merken. Ich werd die Schulden nicht vergrößern. Digga, ich bin... Ist das unfassbar, Alter. Timo, wo den fliegst du? Scheiß Collision. Weiß nicht. Was macht Timo da? Ey, Kick Benet! Warte, was was? Hä? Was für Kick Benet, Digga? Ich hab 10 Schläge deswegen jetzt gebraucht. Benet, überleg mal ganz tief und fest, wie du den schlagen willst. Fuck, er hat nur eine Sekunde Zeit gehabt. Lol, ich hab's gar nicht drauf geachtet. Deswegen ja. Was kochst du? Siehst du gleich. Mach genau das, was ich mach. Oh mein Gott, was ist das denn? Oh mein Gott, das hat perfekte Winkel. Wo bin ich denn? Ey, Jason, ich hatte den perfekten Winkel. Ja, mein... Timo, ich hoffe, du kriegst... Digga. Oh mein... Ja, Digga, was mach ich jetzt? Ich bin mit deiner scheiß Rampe. Oh. Was mach ich jetzt? Wo bist du? Loi. Kannst du dich nicht bewegen? Doch. Aber was bringt mir gar nichts? Ey! Ja, Mann, die Gunter. Was hast du denn? Was hast du denn gemacht? Ich bin hier reingefallen. Ich bin hier reingefallen. Das ist so eine kleine... Ich hab vorher ein Jace-Appschuss und bin hier reingefallen. Das ist so eine kleine Schräge beim Buch. Vielleicht kannst du dich damit rauskatapultieren. Ich schieße einfach Vollgas. Ich bring gar nichts. Digga, hat sich unser vorletzter gefunden. Ja, Digga. Mit so einer Scheiße. Ich treu nie wieder. Aber geradeaus. Ne, ne, das macht zu viel Spaß. Oh, ist ja wirklich einfach nur geradeaus. Ach, Digga. Ich war ganz... Du Wichser, du Wichser. Ich bin aber mittendrin. Hey, ich hab auch geschlagen. Ne? Was ist das? Ich hab auch geschlagen. Träckiges F***. Wohin? Oh, Digga. Verschlagen? Verschlagen, ja. Wohin? Wo muss denn das hin? Digga, hat sich war ganz... Oh, mein Gott. Lass die anderen blockieren. Lass einfach so Security machen. Digga, ich geb dir gleich Security in deinen Arsch, Alter. Es geht nicht. Ach, Digga, was macht ihr da? Warte, da ist Schwerganty. Lass mal den hier machen. Schau mal so richtig nah an. Hi. Oh, ich hab's endlich hingekriegt. Oh, ich bin trotzdem raus. Ich hab Bänder. Also, wie, wie sehr... Ich bin beim Träumen. Lass es. Lächeln. Ich bin voll im Weg vom Melle. Das ist voll geil. Ey, hast du genau zu bleiben. Oh, ich hab keine Schläge mehr. Keine Schläge übrig. Oh, gute Nacht, Jogi. Das war's. Was sind das für Sounds, Junge? Es sind zwei Wege, Loll. U4S-Sounds. Es sind die gleichen Wege. Oh, schau. Ah. Dieser Weg wird kein leichter sein. Hab mich schlagen lassen. Ey. Stirb. Oh, mein Gott. Was? Oh, Loll. Mein Feld da runter. Loll. Ich bin drin. Hä? Verpiss dich nur. Verpiss dich. Schnell, Bord. Ich f*** ihn. Nein. Digga, du bist so arsch. Verpiss dich, Junge. Verpiss dich, Junge. Die kleinen Sotten-Döhne. Den sieg. Digga. Der Bocher, wo hat er mich hier gekickt? Wichser. Das ist schlecht. Ausgleichung. Und damit ist es. Damit ist es das einfach. Digga, ich war die ganze Zeit auf dem ersten Mal. Jetzt bin ich auf dem vierten. Ja, kam er. Ich spiele so. Und du hast damit am Rumpfrollseit. Du hast mich jetzt erstes Mal ausgekickt. Du hast... Sumit hat angefangen, hat dann gesagt, der Confused Clan ist ein Team. Und dann warst du mit drin im Boot. Hä? Das hat damit angefangen, dass ich mich auf... Ne, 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 ne. Sumit hat dich mit reingezogen. Er hat deinen Namen besudelt. So. Wer nicht unter 100 hat, ist maximal scheiße in einem Game. Und ich gebe es jetzt wieder zurück. Nein, Spaß. Heute noch, Timo. Chill, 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 chill. Was heißt nicht, Timo. Also, ich gebe es jetzt wieder zurück.